ARD Text im Auftrag von Funk Ich hab keine Lust zu sterben Ich will jetzt die Runde in den epischen Sieg holen Erstmal in die Kiste gehören Wieder so schlechte Waffen Aber egal, komm Lecker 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 Schmecker Erstmal wieder zubauen Ihr wisst Bescheid Boah Wird nun alles krass Viel viel besser als eine Schale Ja Bruder Ja Ja Achso okay jetzt Erstmal rausbearbeiten Und die Sachen wegpacken Und die Waffe dafür nehmen Ist besser ja vielleicht Weil das ist so So eine gute Waffe Die sieht halt nur so gelb und so Aber ich glaub ich werde die dann halt Werfen Keine Ahnung Ich weiß nicht Egal Erstmal sortieren Und das ist Bescheid So Erstmal rausgehen Hier Ja So uns Digga Fuck, fuck, fuck Diegeln Oder? Doch, doch, doch Komm, wir nehmen Ähm, hier ist ein Gegner Oha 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 Ich kenn ihn Ich kenn ihn Aua Seine Ehre Seine Seine Ehre Einfach Einfach seine Ehre genommen Du hast keine Ehre mehr Oder? Wo ist deine Ehre, Digga? Wo ist deine Ehre? Komm, wo ist deine Ehre? Komm, bitte, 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 bitte Nein, er ist so laut Er ist so laut Ja Ja Oha Oh mein Gott, seine Ehre Mein Gott, das war der Typ Der Ah, hier ist noch einer, Digga Er will Digga, nein Gott, wer spielt, Digga Er spielt mit Googler Hat eh gar nichts mit Googler, Digga Wer, wer kann sowas? Fuck Ich spiele das hier einfach so eine Falle Oh nein Oh nein, Digga Oh nein Oh nein Gute erst mal zubauen, ja? Ich hab Angst hier Komm, deine Ehre muss genommen werden Oh Nein Deckel wurde so abgestaubt Hä? Lol Komm Oha, er ist bei mir Er ist so dumm, er ist so dumm Zeig Ehre genommen, Digga Ehre genommen Ehre Ehre wurde richtig genommen, Digga Mhm Kann's schlafen gehen Kann's schlafen gehen, Bruder Kann's schlafen gehen, Bruder Oh mein Gott What the fuck Psych Na ja, deine Ehre genommen, ne? Guck mal, guck mal, Digga Wie er piekt Oha, er piekt richtig Man kann ihm so einen Headshot Man kann ihm so einen Headshot geben, ne? Nein, Digga Naja, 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 naja Fuck Du hast legt voll Du hast legt Nein, nein, er kommt mit Kugler, Digga Keine Lust Lust drauf Lust drauf Lust drauf Hä? Wo ist denn da los? Hä? Ah ja, okay Äh, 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 ah ja Bruder, da ist... Okay, komm lass mal... Oder? Ich weiß nicht, egal Da ist ein schöner Looktop Und hier ist Kugler, Digga Ich geh einfach Ich geh einfach Ich geh einfach Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Ihn zeigen Weil... Jungs Ich hab seine Ehre Genommen Seine Ehre Ja, okay Das ist der andere Äh Das ist, glaub... Ja, okay Hier Pauli 08 Äh, hier O018 Bruder Deine Ehre Wurde genommen Jungs, die Jungs Guck mal, was ich gemacht habe Okay, guck, guck, guck Warte So Warte kurz Ein bisschen die Schnelligkeit So, warte kurz Äh Buchen macht man das ja auch hier, hier Ne, jetzt, guck mal Jungs, Jungs Jungs, die Jungs, guck mal Äh, lag so nach Äh, warte, ich mach kurz noch weniger Guck mal Ich schieß Mitten Warte jetzt, gleich Ich schieß So mit nem Rocket Launcher Na, guck mal Da sieht man sie mich sogar Ich schieß so mit nem Rocket Launcher Jungs Und Jetzt Der Sniper Ein Headshot Und ein Nose Scope Also, ihr könnt es kurz in meiner Sicht sehen Warte Ja, hier Und dann, ja, guck mal, hier Guck mal jetzt Oder Oder Nein, warte, warte, warte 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 Ein bisschen Hier Ja, Jungs, hier, guck mal Guck mal, das in meiner Sicht Also, ich nehm die Scar erstmal Äh, ja, hier die Sniper Er gesagt, den Rocket Launcher jetzt Ne Jungs, ich mach noch so Ich schieße drauf Ich schieße drauf Da sieht man noch seinen Kopf Ich schieße drauf Ne Und jetzt hole ich mir meine Sniper Mit nem richtigen Leckeren Schönen Headshot Guck Ich hab nicht mal Einmal gezählt Und seine Ehre Wurde Genommen Jungs Und Ab Also, hier gleich Ähm Und jetzt werde ich hier die, äh Aufnahme jetzt Unterbrechen Weil hier, da hab ich noch nicht aufgenommen, ne Da hab ich noch nicht aufgenommen Und da Ähm Als ich ihn gekillt hab, dachte ich mir Oh mein Gott, Digga, das wird jetzt ein epischen Sieg Und danach hab ich, äh Aufgenommen, Jungs Und Jetzt Gönnt euch die Aufnahmen Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott Oh mein Gott Wo ist die Zone, wo ist die Zone Digga, ich kann nicht mehr Ich kann nicht mehr Jungs Digga Einfach so Double YouTube erstmal Nein, aber juckt mich grad nicht, Digga, juckt mich null Ja, okay, ich geh da trotzdem hin Oh mein Gott, Digga Oh mein Gott, ne, da wolltest du mich, da wolltest du mich zeiten, ne Ich wusste es, ich wusste es Komm, wo bist du? Wo bist du? Sag doch Hä? Noopsigern, noopsigern Na ja, ciao Leben Komm Oha, oha, hä? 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 Komm Bitte, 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 keiner kommt Bitte, keiner kommt, Digga, zehn Neun Bitte, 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 keiner kommt Achso, oh mein Gott Ich hab gesehen, wo er ist, was das ist, Digga Oh mein Gott, nein Oh mein Gott, nein Oh Gott, jungs, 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 jungs Pumper Kultz? Why you bully me? Geht auf jeden Fall, ja? Geht auf jeden Fall, ja? Jungs, Jungs, komm. Oh, mein Gott. Geht auf jeden Fall, ja? Geht auf jeden Fall, ja? Hey! Geht auf jeden Fall, ja? Voll,izzit her! Ich bin Hyrgeräum, ich bin Gotthard! Geht auf jeden Fall, ich bin... Untertitelung des ZDF für funk, 2017